Hallo zusammen und einen wunderschönen Freitagnachmittag. Und ja, selbstverständlich streamen wir auf diesem Channel auf Schweizerdeutsch. Es wäre doch langweilig, es wäre doch hure lame, wenn wir hier würden auf Hochdeutsch streamen oder auf Englisch, oder nicht? Und ja, damit hallo, a guy from Zürich, I guess. Und ja, hoi auch an Andy, der da ist, und nicht Salamander, sondern Samamal. Mann, das ist schwierig zum Aussprechen. Salamalder irgendwie. Ah, warum ist das schwierig zum Aussprechen? Es sieht nicht so schwierig aus. Aber ja, hoi zusammen. Hey, mega schön, seid ihr da. Ich mag Hochdeutsch. Ja, ich mag Hochdeutsch auch. Ich kann auch Hochdeutsch sprechen. Aber wir sind hier auf einem schweizerdeutschen Channel, darum reden wir hier auch Schweizerdeutsch. Und ja, brack.ch ist natürlich ein Schweizer Shop, also ein Schweizer Online-Shop, und da macht es doch da durchaus Sinn, wenn wir auch Schweizerdeutsch reden, nicht? Und ja, Urakami, ich habe Hochdeutsch auch sehr gerne als Sprache, aber passt leider nicht so zu unserem Konzept. Und auch Panda, moin, hey, so viele neue Gesichter hier, das ist so schön, das freut mich so sehr. Also alle, die da neu dazugekommen sind, vor allem seit ich das letzte Mal gestreamt habe, am Montag, wo wir den Podcast hatten, oder letzte Woche am Freitag, wo wir schon hier waren. Alle, die in der Zwischenzeit also neu dazu sind gekommen, hey, herzlich willkommen auf dem Channel von brack.ch. Es ist mega cool, habt ihr hierher gefunden. Wir sind viermal in der Woche live. Wir streamen immer am Montag, am 15.00 unseren Gaming News Podcast. Da kommt dann auch am Tag darauf ab, am 4 Uhr auf Spotify. Am Dienstag am 11 Uhr haben wir einen Klemmbausteine-Stream mit dem Cyril. Am Mittwoch am 3 Uhr streamt der Troy. Der Troy Hamaren habt ihr vielleicht auch schon gehört. Das ist auch ein Schweizer Streamer. Und dann am Freitag bin ich noch am Start. Die Steffi, falls ihr mich nicht kennt, hallo zusammen. Freut mich sehr und herzlich willkommen. Und hoi Malima und hoi Massimo, ich hoffe, es geht euch gut. Nein, Andy, ich streame tatsächlich auch privat. Heute den ganzen Vormittag habe ich noch gestreamt. Also ich bin eingeredet, ich bin warm geredet, aber halt auf Hochdeutsch. Privat streame ich auf Hochdeutsch, genau. Aber ja, Moment, ich muss schnell schauen. Das sollte eigentlich hier drinnen sein. Ja, genau. That's me. That's me. Ich bin Steffi, hallo zusammen auf Twitch und sonst in den sozialen Medien unterwegs als 8-Bit Blond. Ja, so sieht es aus. Und ja, freut mich. Herzlich willkommen. Und ich habe auch gesehen, natürlich, dass einige von den neuen Leuten hier, von den neuen Zuschauern hier, auf meinem Channel sind gelandet. Das freut mich natürlich auch extrem. Also auch allen diejenigen, die sogar bei mir noch gerade ein Follow drin gelassen haben. Merci vielmals. Das sind richtige Ehrenleute. Ich finde, das Ehrenleute klingt irgendwie cringe auf Schweizerdeutsch, wenn ich das sage. Aber well, shit happens. Ich habe es jetzt schon gesagt, ich kann es jetzt nicht zurücknehmen. Habt ihr echt eine Ad zu eurem eigenen Stream gekauft? I don't know, Narimos. Haben wir das echt? Könnte es echt tatsächlich sein, dass wir eine Twitch-Werbung geschaltet haben für unseren eigenen Channel? Ja, haben wir. Wir haben tatsächlich eine Twitch-Werbung geschaltet, ja. Und ich muss wirklich sagen, es ist die beste Entscheidung, die wir jemals haben können treffen. Weil, sind wir ehrlich, wir haben lange überlegt, wie wir echt die Leute erreichen am besten, dass sie schnallen, so, hey, brack.ch ist schon fast seit dem Januar auf Twitch regelmäßig im Streamen, also viermal in der Woche. Früher haben wir sogar noch fünfmal in der Woche gestreamt. Aber der eine Streamer hat in der Zwischenzeit ein Kind bekommen und hat jetzt ein bisschen andere Prioritäten, wie ihr euch sicher vorstellen könnt. Und darum ja, haben wir jetzt müssen einen wieder weg. Also, ja, wie sagt man? Echt einen wieder müssen abbrechen. Mit dem Format wieder müssen aufhören. Aber ja, und wir haben uns lange überlegt, so, hey, wie können wir unsere Leute erreichen? Wie können wir der Schweizer Szene, die ja so klein und so zersplittert ist, wie können wir ihnen sagen, so, hey, wir sind da, uns geht's, kommt vorbei schauen, wir machen auch regelmässig hure geile Giveaways, just saying. Und da haben wir einfach so gefunden, so, ja, wir können zwar schon so auf Twitter und Instagram und Facebook und was es sonst noch alles gibt, Werbung schalten. Wir können auch unsere Podcasts auf Spotify laufen, aber das heisst noch lange nicht, dass die Leute das Zeug auch sehen. Plus kommt dazu, dass wahrscheinlich genau unsere Zielgruppe, also alle die, die ein bisschen Internet- und Twitch-affin sind, die haben 100% einen Adblocker drin. Oder sagen wir es so, 99% von diesen Leuten haben einen Adblocker drin und meistens noch einen recht guten, der eh nicht funktioniert, also wo nicht mehr durchkommt. Und ja, dann sind wir einfach schlussendlich der Meinung gewesen, so, hey, ich glaube, am besten und am schlausten wäre es einfach, wenn wir dort eine Werbung schalten, wo die Leute auch effektiv sind. Oder? Und darum haben wir dann uns dazu entschieden, dass wir ja, eine Werbung hier auf Twitch kaufen. Und hier sind wir. Here we go. Und ja, ganz ehrlich, eben, wie gesagt, beste Entscheidung ever gewesen. Es hat uns enorm viel gebracht und seither sind so viele neue Leute daher gekommen und mega cooles Feedback hat er uns gegeben bisher. So, hey, also mega cool habt ihr das geschaltet, die Werbung. Ich hätte schon niemals herausgefunden, dass ihr auf Twitch seid. Ich hätte euch schon niemals bemerkt, niemals gesehen. Und ja, das ist halt leider so, wenn man so in seiner Bubble unterwegs ist, nimmt man links und rechts nicht mehr wahnsinnig viel anderes wahr. Das kann ich selber von mir auch ein Lied singen. Das ist gar nichts Neues. Und auch gar nichts, wo man irgendwie ein schlechtes Gewissen muss haben oder so. Ja, stell dir vor, jeder Streamer würde das machen. Ja, ich kann mir das durchaus gut vorstellen. Aber sagen wir so, die, die schon gross sind, also die, die sich das könnten leisten könnten, die haben es nicht nötig. Und die, die es, in Anführungszeichen, gerne hätten, also, oder ja, eben nötig hätten, tönt so scheiße. Niemand hat es schlussendlich nötig, aber die, die es gerne hätten, die können es sich nicht leisten. So sad, wie es ist. Aber wir müssen dort ehrlich sein, es ist immer noch Amazon dahinter. Not that kind of cheap. Dann müsste ich ja fast das Twitch Turbo Abo mal einen Monat aussetzen, zum Vergleich, was zum gleichen Werbung sehen. Ja, vielleicht würdest du mal unsere coole Werbung sehen. Mal. Ich habe nämlich das Video höchstpersönlich selber zusammengeschnitten. Würde sich schon mal lohnen. Ey, Smoker, wie geht's dir? Hast du dein Päckchen bekommen? Hast du es schon angekommen? So, ich tue jetzt da mal noch. Ich muss mich noch schnell einloggen im Epic Launcher, damit wir nachher starten können mit Immortals Fenyx Rising. Immerhin habe ich die Kategorie schon eingestellt. Wäre ja blöd, wenn wir dann nicht auch gleich mal würden anfangen. So. Hey Heartless, wie geht's dir? Guten Nachmittag, schön, bist du auch da. Ist das das Passwort, glaubst? Yes, ist dieses Passwort. Sehr gut. Nice. Und ich muss noch schnell, merke ich meine Hände cremen. Oh, so weit weg. Oh, ich habe so trockene Hände, dass ich Angst habe, dass mir sonst der Controller aus der Hand rutscht. Das wollen wir nicht. Das wäre nicht so gut. Und der Rolin ist auch da. Hat die Werbung ein paar Mal gesehen und denkt, ich schaue mal vorbei. Sehr schön. Das freut uns sehr. Cool, dass du da bist. Oh Jesus Christ, das ist nein, Fortnite hat eine Kollaboration mit Goat Simulator 3. Yes. Hey, nein, Fortnite macht einfach alles. He? Die machen alles. Päckchen ist angekommen heute Morgen gemäss Post und mir geht's gut. Freitag halt. Also, ja gut, es ist wahrscheinlich klein genug, dass es in dein Milchfach passt. Ja, nein, sie gehen mal davon aus, du bist am Arbeiten, gell? Aber hey, pünktlich aufs Wochenende ist es gekommen. Von dem her, hoffe, dir geht's auch gut auf Vorfreude aufs Weekend. Nicht nur Vorfreude aufs Weekend, sondern auch Vorfreude auf heute Abend tatsächlich. Heute Abend finden nämlich die Swiss Game Awards statt. Also die Swiss Game Awards Show findet heute Abend statt. Und ich bin Teil von der Jury. Und habe natürlich eben dürfen sehr gravierend mitentscheiden, wer da jetzt heute Abend gewonnen hat. Ich kenne den Gewinner schon und ich bin sehr zufrieden damit. Und ich freue mich umso mehr jetzt heute Abend auf die Swiss Game Award Verleihung. Das wird echt cool. Ich weiss es im Fall nicht, Smoker. Kein blasser Schimmer, ob das gestreamt wird. Ich probiere es mal noch herauszufinden. Und wenn ich es weiss, würde ich es sonst auf meinem Instagram in der Story posten. Genau, also falls ihr dort wollt, ein bisschen auf dem Laufenden gehalten sein, schaue auch, dass, falls ich Zeit habe, falls ich dazu komme, dass ich während der Awardshow vielleicht das eine oder andere poste. Und ich weiß nämlich ehrlich gesagt nicht, ob das gestreamt wird. Ich ha ein bisschen verpasst, das zu fragen, muss ich zugeben, weil ich sehr viel zu tun hatte in der letzten Zeit, also in dieser Woche. Und ja, ich freue mich auch, es gibt auch eine Panel-Diskussion, wo ich auf der Bühne werde sein. Da freue ich mich auch extrem. Ich finde so Zeug immer spannend und ich meine, was ist geiler, bitte Leute, was ist geiler, als wenn man kann über Games schnurren? Please, das ist so cool. Und ja, ich freue mich enorm, wirklich. Ja, wärst du wirklich so voll 2002, also 2000, also Year 2000, das ist ja so. Aber ja, vielleicht kann ich euch heute Abend auch einfach sagen: „Hallo, wir haben das Jahr 2022.“ Aber ich, warte schnell, das ist eine gute Idee. Ich frage das jetzt gerade. Gestreamt. Und ja, dann muss ich eben heute Nachmittag dann auch ziemlich zeitig mal dann noch los. Wo ich muss nämlich um 5 Uhr dort sein schon. Und ich wohne in Bern, das heisst, ja, ich muss mit knapp 1,5 Stunden rechnen, bis ich dort bin. So. Ja, also ich hoffe schon, dass es gestreamt wird. Das wäre sonst wirklich ein bisschen lame, nicht? Sonst streame ich es einfach. Sonst tu es einfach ich streamen auf meinem privaten Channel. Dann wir dann noch schauen, ob es Instagram ist oder auf Twitch. So, aber Leute, wir sind da, um zu gamen eigentlich. Und für alle die, die jetzt bei mir aber noch nicht da waren, du würdest schauen. Schau mal, Zuschauer plus eins. Ah, danke vielmals, Morgan, das freut mich. So, genau, wir sind ja eigentlich daher gekommen zum Gamen. Nicht wahr? Und alle die, die jetzt bei mir noch nicht gross reingeschaut haben oder das Game nicht kennen, Immortals Fenyx Rising, in meinen Augen, also ich spiele es übrigens auf dem PC, man kann es über die Xbox Game Pass spielen, man kann es auf der Switch spielen und man kann es auf Epic spielen. Im Moment spiele ich es auf Epic, es hat Cross-Save, ist natürlich, also Cross-Platform Cloud Saving, ja, bitte Update, ja, ist okay. Ah, ist von Ubisoft. Und meiner Meinung nach eines der mit Abstand unterschätztesten Games von den letzten 2 Jahren. Definitiv. Hey, Donata, ja, long time no see. Hey, Wahnsinn. Schön, dass du wieder mal da bist. Same, wir bestimmt auch schauen, wenn es gestreamt wird. Nice. Ja, wie gesagt, ich schaue, dass ich. Also, ich gebe euch sicher auf meinem privaten Instagram Bescheid. Falls ihr mir noch nicht folgt, ich tue euch jetzt einfach schnell mein Instagram schnell posten. Ich hoffe, das ist okay. Ohne hier zu viel Eigenwerbung wollen machen. Aber ja, das habe ich das. Das ist mein Instagram-Account. Ja, schaut vorbei. Ich schaue, dass ich euch dort updaten kann bezüglich der, eben, ob es gestreamt wird oder nicht. Und ich kann mir gut vorstellen, also wenn es nicht gestreamt wird, dass ich vielleicht dort das streame auf Instagram selber gerade. Oder zumindest mache ich ein paar Stories oder Fotos oder so, die ich dort drinnen poste. Also heute Abend wird cool, ich freue mich mega. So. Also. Jetzt muss ich schnell überlegen, wo habe ich die Kamera gehabt? Da. Bin mir aber nicht mehr ganz sicher. Es ist schon wieder eine Woche her. In der Woche vergisst die Sachen, Leute. I'm sorry. So, ich spiele mit, also wie gesagt, ich spiele auf dem PC via Epic Launcher und ich spiele mit dem Xbox Controller. Perfekt, wo eigentlich jetzt sollte verbunden sein. Theoretisch. Aber es funktioniert nicht. Jetzt, ja, jetzt ist okay. Bin nicht im Bild drin gewesen. Bin nicht im Game drin gewesen. So. Ah ja, wir haben übrigens auch TikTok, ne? Just saying. Wir haben unseren, also brack.ch Gaming hat unseren, also wir haben unseren eigenen TikTok-Account. Da tun wir die besten Clips und so weiter, die wir dort aufladen. Also falls ihr so ein paar Highlights aus vergangenen Tagen möchtet sehen, folgt uns auf TikTok. Dann könnt ihr dort mal ein bisschen schauen, was wir schon so gemacht haben. So, also, One Bad Apple, ja, genau, da machen wir weiter. Wir sind Auf einer Insel gelandet, wo alle versteinert sind. Wir spielen eine junge Frau. Man kann auswählen, ob man eine junge Frau oder einen jungen Mann spielen will, der als Einzige überlebt hat. Und wir müssen jetzt die Götter retten. Und jetzt gerade hier sind wir vor dem Schloss von Aphrodite, wo wir müssen jetzt die Aphrodite retten. Und zwar haben wir den Auftrag bekommen, wir müssen den Apple of Discord finden. Und genau das machen wir jetzt. Genau, jetzt muss ich mich wieder umgewannen. Ich habe gestern Abend noch Ori and the Will of the Wisps geschrieben. Genau, ich habe es selber geschrieben, gestreamt und dort ist die ganze Steuerung wieder ein bisschen anders. Muss ich mich wieder ein bisschen umgewannen, beziehungsweise überlegen. Ich gehe mal geradeaus, würde ich sagen. Electrion, Legendary Rooster. Okay. Seht ihr den Wundvogel da vorne, hätte ich gesagt? Der violett schimmernd. Did you know this rooster was once the great Electrion? Helios' annoying bird that screeches every time the sun comes up? The very one. Knock 'em dead, Phoenix. Oh shit! Ey, die Huren Hühner sind so aggressiv. Fast wie bei Dings. Fast wie bei Zelda. Ey, komm her. Fast wie bei Zelda, hey, Wahnsinn. Agrohühner. Und wir haben noch nicht mal gegen den Legendary Huhn haben wir gekämpft. Also eigentlich ist ja ein Hahn. Mal schauen. Hey, hey, hau doch nicht ab. So. Chicken, Chicken haut immer ab. Ja, komm zurück. Hey, wo ist er jetzt? Hey, sag mal! Okay, das ist weird. Wir haben in der Ecke gedacht, mal schauen, ob es also kann fliehen oder ob das jetzt so oder so Teil war. Ich habe das Gefühl, das ist das Todesurteil. Ja, kommt nicht gut. Sorry, auch wenn du Legendary bist, aber gerade auf den Himmel. Hey, nein. Defeated. Nice. The Legendary Rooster. Sehr gut. Ja, wir sind hier. Wir haben einen neuen Phosphor. Das ist unser Begleiter hier. Was kann der? Phosphorus Cloak, den haben wir doch noch gar nicht. Oh, der ist aber auch schön, hä? Aber haben wir Phosphorus Cloak überhaupt schon? Ich glaube aber nicht. Wir haben Phosphorus Cloak gar nicht. Das heisst, ich muss ihn wieder täuschen. Aber das Skin können wir schon ausprobieren. So. Nice. Wir können nämlich hier bei diesem Game jede Waffe, unsere Ausrüstung und so weiter tatsächlich anpassen. Mit Skins, die wir finden. Das finde ich recht cool. Also hier ist ein Rätsel, wie wir sehen. Ein ziemlich grosses. Jetzt zwei Köhle, aber es muss noch ein dritter her, so wie es aussieht, damit wir das Ding dort können rausholen können. Das heisst, wir müssen irgendwo den Köhle dort finden. Da hat es auch noch mal so eine Muschel. Verschlossene. Das ist sicher auch irgendetwas. Ah! Ja, also, gehen wir mal so eine Köhle suchen. Da da. Hey, nein. Ernsthaft. Er ist da in. Aber okay, das ist einfach. Wir können einfach auf die andere Seite. Hier ist nämlich Ding ein bisschen locker. Das ist die Wand, das heisst, dass wir das einfach irgendwie dort raufschmeißen. So. Easy peasy. Ein was suchen? Ein Kohl. Wo ist er jetzt? Wo habe ich da jetzt hergeschmissen? Shit. Wie weit ist echt der geflogen? So ein Köli. Ein Kohl halt. Ein Grünkohl. Und jetzt finde ich ihn nicht mehr. Shit. Wo ist der gelandet? No! Damn it. Ich glaube, ich habe auch ein bisschen zu weit geschossen. Wo ist echt der her? Mann! Hä? Ich habe doch den da raufgeschmissen. Hier, fährt er gerade rauf. Wo ist denn der? Der müsste doch irgendwo da sein. Hey, what the hell? Ausser der ist auch weit weggerubbelt. Das kann natürlich auch sein. Ach so, was ich noch nie gehört. Köli, ja, Köli. Ja, es ist halt Dialekt, gell? Je nachdem, was halt für einen Dialekt redest. Aber wo ist das Zeug jetzt her? Echt jetzt? Ah, ich hätte ihn einfach hier können. Okay. Ja, super. Aber er ist nicht runtergefallen, oder? Nein, das hat man ja gesehen. Damn it! Eventuell spawnt der Köli wieder an seinem Platz, den du gefunden hast. Ja, auch nicht so schnell wieder. Vielleicht muss ich jetzt auch einfach damit leben, dass ich den muss suchen muss, wo er einfach irgendwo gelandet ist. Und das ist tatsächlich in diesem Game noch so, noch öfters so, dass das Zeugnis einfach hurtig schnell respawnt. Sondern das, was du machst, das hat Konsequenzen. Das finde ich eigentlich noch recht cool. Hey, wo ist das Grünkraut, Mann? Komm schon. Sonst mache ich halt zuerst anderes Zeugs. I mean, dort kann, Feuer brauche ich als nächstes vor allem. Ich sehe nie ein Feuer. So. Und übrigens die blauen Kugeln, die da so schön leuchten die ganze Zeit, die müssen wir hier rein tun. Und zwar schön eingeordnet nach dem Muster hier. Ja gut, gehen wir halt zuerst. Gehen wir rauf, vielleicht kommt er ja wirklich wieder vor. Ach, mir noch. Ein bisschen voreilig gewesen. Schade, Marmelade. But well. Oh, die stinken. Ih. Ih. Schaut mal, die dünsten so ein grünes Ding aus. Wow, schwieriges Rätsel gewesen. Also muss ich wirklich sagen, sehr schwieriges Rätsel gewesen. Ich wäre jetzt niemals drauf gekommen, die Töpfe zu zerschlagen. Vor allem nicht, wenn sie stinken. So, genau, das kommt runter. Ja, ungefähr so. Ja, das lassen wir mal dort. Sehen wir von hier oben der Köli. Also das Grünkohlzeugs. Sehen wir nicht. Kopf. Nicht nett. Aber ja, kann man hier mal mit rauf. Die stinken! Ach Steffi, jetzt deppert einfach mal alles. Ja. I mean. Okay, das ist auch noch ein Rätsel. Ich kann die noch nicht abschießen, weil die sind gesperrt. Ah, da ist ein Dings, okay. Da hier durch. Nee, wait. Ah, ich muss zuerst bei dem. Ach so. Und der letzte ist da. Gut. Sehr schön, sehr schön. Und hier auch, einfach hier runter. Genau, ja. Ja, einfach, wir sammeln einfach mal alles dort unten. Saletti zusammen, ey, Polymechanical. Ich wünsche dir einen wunderschönen Freitagnachmittag. Schön bist du da. Herzlich willkommen auf unserem Channel. Ich kletter jetzt da mal noch weiter rauf, mal schauen, was man da noch so Schönes findet. Jetzt weiss ich auch, wie die Köhle runtergekommen ist. Ah, abhanden gekommen ist. Aha, und wie? Wie ist der Köhle abhanden gekommen? Erzähl. Ich muss sagen, jemand hat ihn geklaut. Oh, ein Apfel. Was ist echt mit dem? Müssen wir den mitnehmen? Ich nehme den jetzt einfach mal mit. Der liegt so... Ah, aha, ja. Ah, nice. Der liegt sehr. Oh oh. Oh oh. Ah, es fehlt sogar noch einer. Okay. Also ein Apfel jetzt. Bam! Double Kill! Ja, ich glaube, das ist der Apple, den wir suchen. Er ist nicht ganz klein. Und wir suchen in diesem Fall jetzt noch einen kleineren Apfel, der hier drauf passt. Dann glitzert etwas. Also wir haben hier in diesem Fall jetzt gerade zwei Rätsel, die wir parallel am Machen sind. Ah, ich habe ihn gesehen, da liegen mehrere vor allem. Okay. Hey, Ilgrin, danke vielmals für die Follow. Willkommen bei uns. Also alle Poli, genau. Höre ich den Berner oder Solothurner Dialekt? Das ist Berner Dialekt. Wie könnte es auch anders sein? Oh shit. Also nochmal ein Rätsel, also sind wir schon bei 3 Rätseln. Okay. Erst müssen die da fort. Oh shit, das war spät. Okay, einer ist tschüss. Und der da hier. Was? Jetzt haben wir noch Eros, what Crazy a Cupid mama's love. boy. Nice. New Always hidden quest. doing whatever Aphrodite told him to, like shooting A hidden Helen quest? with his arrow to fulfill her bargain with Paris of Troy. I wonder if Also, Moment. Phoenix will test the power of an arrow on the Wir machen jetzt Helen zuerst statue. das Rätsel hier. Ich weiss, wie es muss herkommen, aber schauen, wie wir es zuerst machen. Ah, nein. Ich muss sie mir... Das kann ich hier über tun. Doch, doch, doch. Nein, das ist verkehrt, oder? Ja, das ist verkehrt. Damn, ich bringe das über. Wait. Vielleicht so. Wait, nein, shit. Dann macht zuerst noch ufe. Oder nee? Ja. Zuerst noch ufe. Da. Bitte. Aber hier. Und das über. Nice. Seit einem Jahr Aargauer, vorher Zwinti gsi. Wieso bist du auf Aargau über? Sag mal. Winti ist doch auch ganz schön. Dürfen fragen, von wo er so sind. Von wo er so sind, das ist ein klassischer Aargau. Ja, aber ich bin von Bern, genau. Also, ich habe keine Ahnung, ob das überhaupt der richtige Öpfel war gerade hier. Und ich habe keine Ahnung, für was die da hier sind. Ah, ich weiss, für was die sind. Komm mal daher. So, tun wir das da mal drauf. Ah. Dann haben wir da Pusti-Dinger. Von uns hier. Okay. Ich glaube, wir sind jetzt zu weit oben, aber hey, schöne Aussicht. Ist echt dort oben etwas? So auf dieser Auskunftsding. Das würde mich nicht mal wundern, wenn hier irgendetwas oben drauf wäre. Aber es sieht tatsächlich nicht danach aus. Okay, interessant. Oh, fast. So. Chinakohl, I love it. Ja, eben, eine Köhli. Und Heuabsturz. Noch ein Zürcher Einwanderer mehr. Ja, sie halt alle von Zürich weg. Aber es ist verständlich. Ich kann es nämlich nicht übel nehmen, oder? Dass sie von Zürich weg wollen. So, was haben wir hier? Also, da ist ein Ding. Aber was macht euch das? Poor Helen. Once Eros struck her with Oh, his das arrow. Herzli! She was powerless to do anything but leave her husband, Menelaus of Sparta, for Paris. Completed, okay. Interessante Quest gsi. Aber ja, es ist eine Secret Quest, von dem her, ja, darf sie wahrscheinlich nicht allzu schwierig sein, I guess. Genau, ich gehe jetzt mal. Moment, wo ist mein Öpfel? Öpfel ist nicht dort. Hey, dann kann es aber sein, dass der Köhli eventuell doch noch respawned ist. Also das wäre jetzt schon noch nicht schlecht, ne? Der falsche Knopf gewesen. So, oder ist er hier runtergerogelt? Ja, das kann natürlich auch gut sein. So, mal schauen, ob wir den richtigen Öpfel haben oder ob jeder Öpfel hier zählt. Hauptsache ein Öpfel. Sieht gut aus. Yes. Also. Keine Ahnung, wir sind gerade in Quest for Quest for, for Quest for Quest irgendwie. Also, wir machen irgendwie 10 Quests parallel. So gefühlt. Nein, eine haben wir jetzt gerade abgeschlossen. Die mit den Äpfeln. Aber. Ah. So. Was zockt ihr so für Games auf diesem Channel? Oh, das ist ganz unterschiedlich. Also ich spiele im Moment Immortals Fenyx Rising. You might have offered Paris power, Hera, but it wasn't enough to win the Apple of Discord. Of course not. It was a total turn-off. Der Troy, He was a slave to love. Der streamt im Moment Jurassic World Evolution 2. Er hat aber auch Guardians of the Galaxy gestreamt oder Satisfactory. Ich bin mehr so die, die so ein bisschen die Indie-Games gamet normalerweise. Ausser jetzt das hier. Kirby habe ich auch schon gestreamt. Am Montag. Nächsten Freitag werde ich zum Beispiel Pokémon streamen, falls es rechtzeitig bei mir ankommt, das Game. Paradox. Wow. You're smarter than I gave you credit for. Oh, sorry. I nodded off for a second. What was that? Never mind. So. Ui, Cutscene. The Apple of Discord. All Hades broke loose over that thing. Ui, Three das ist goldig und klein. Toe to toe for the title of most beautiful. Ah, but our hero knew the apple symbolized more to Aphrodite than a self-regard worthy of Narcissus. That's why she had to win. Oh yeah? What did Phoenix think it symbolized? Freedom. Oh. Bern ist Leben, ja voll, bin ich auch der Meinung. Berner Hip-Hop ist Legende, das auch, ja. Ganz deiner Meinung. Hey, aber wir sind hier noch lange nicht fertig im Fall. Wir müssen hier noch Schissel machen. Ganz viel. Und vor allem muss ich meine Köhle suchen. Wo ist echt der? Mal schauen, da unten ist auch noch etwas. Da ist auch noch. Es ist so verwinkelt hier, unglaublich. Olympians think a pathetic art. Surprise, bitches! It's a me! Achilles by our side will win this battle. Boom, shakalaka, laka, bye bye. We're in trouble. Oh, da oben ist auch noch einer. Hallöchen, Popöchen. Oh. What out, ja, what drin, leck doch mir. Holy shit. Aufpassen. Oh, tschüss. So. Also, es gibt nur einen Grund, wieso man aus Zürich nach Aargau zieht. Liebe. Ah. Aargau kann nicht. Sorry, aber als Berner muss man nicht kommen mit Aargau und Liebe. Ah, weg der Liebe. Ah, ja gut, das macht schon eher Sinn. Ja, wenn man wegen der Liebe noch jemand anderes herzieht, das macht durchaus Sinn, ja. Das kann ich nachvollziehen. So, also. Wir gehen mal da rechts auf, mal schauen, was hier ist. Ist das Schleichweg irgendwie? Und da ist auch noch Zeug. Sind wir das dann schon gesehen oder noch nicht? Ich glaube nicht, oder? Das ist ein Labyrinth. Da gibt es auch mal etwas zum Looten. Oh. Ja. Ich gehe mal drüber schauen. Ich weiß nicht, ob wir dort schon waren oder nicht. Kein blasser Schimmer. Hey, ich weiß! Wie geht's dir? Genau, der Ives ist schon ein Inkognito-Bracker. Er arbeitet auch bei uns, genau. So, hier scheint noch etwas zu sein. Aber ich gehe jetzt zuerst hier schauen. Sagt der Wurzel 5 Kleinklasse etwas? Ja, natürlich. Ich meine, ich habe Jahrgang 1990, das ist meine Kindheit, basically. Aber ich muss zugeben, dass ich nie wirklich habe Hip-Hop gehört. Das ist jetzt nicht ganz so meine Welt, muss ich zugeben. Okay, da haben wir noch Rätsel da unten. Dort hinten sind wir gewesen. Das war das mit den Äpfeln gewesen. Genau. Okay. Uiuiuiui. Bestellst du Brack bei, was, bestellst du Games bei Brack oder bei WOG? Was hast du echt das Gefühl, wo ich meine Games bestelle? Sicher nicht bei WOG, geht's noch? Doch keine Verräterin, hey. Schläft's? Konversationen zwischen Zeus und Prometheus sind herrlich funny. Ey, die sind so gut. Darum, also. Der Witz, der Humor von diesem Game ist einfach fantastisch. Wirklich grossartig. Ups. Ah, das ist Tartaros. Okay. Missing Godly Power. Ah, ich kann da noch gar nicht her. What? Okay. Ich kann dort noch nicht rein. Well, this makes me sad. Aber dann gehen wir mal schauen, ob wir unseren Köli jetzt doch noch finden. Wo ist echt der? Irgendwo auf der anderen Seite. Oh. Köli will gerne am Empfang abgeholt werden. Ja, schön wär's. Mal schauen, vielleicht ist er ja mittlerweile wirklich respawned. Ich wäre nicht mal so unglücklich darüber, tatsächlich. Mir ist es selbstverständlich. Was? Bei Onan, genau. Hey. Aargauer Bashing ist schon angekommen. Ach, Poli. Nein, wir respektieren hier natürlich alle. Vor allem auch gerade bei brack.ch, wir sind ja selber im Aargau lokalisiert. Von dem her, du bist hier absolut richtig und wirst hier nur mit Liebe und Positive Vibes empfangen. Ah, wir sind wieder beim Rooster. Und sie sind auch wieder da. Hey, aber wenn die Roosters, also die Fiesen, wieder da sind, dann ist ja vielleicht der Curly auch wieder da. Ist er wieder da? Ist er respawned? Nein, er ist nicht mehr respawned. Shit! Mist, was mache ich jetzt? Wenn ich den nicht mehr finde? Ey, dann kann ich von vorne anfangen, oder was? Ah, hier ist er! Oh mein Gott, ich habe ihn gefunden! Oh, Jesus Christ! Scheiß Blumenkohl, scheiß Köli! Mann! So. Hey, Leute, wir haben ihn gefunden! GG! Oh. Puh, jetzt habe ich wirklich gedacht, das Zeitchen, jetzt finde ich den nie mehr. Wo muss ich durch da? Aber eben, wie gesagt, das Spiel hat Konsequenzen mit allem, was du machst. So. Da ist noch einer. So, ich tue jetzt da mal zumindest einen mal korrekt her. Hier. Die anderen können ja echt auch gerade hier schnell, wenn ich schon da bin. Dann können wir schauen, wie viel das noch fehlen. Der kommt hier. Und einer ist irgendwie noch auf der anderen Seite da. Genau. Da. Der kommt hierher. Dann fehlen noch zwei. Okay, ja, das ist machbar. Einen wissen wir ja schon, wo er ist. Einer ist ja hier in dieser Muschel da vorne. Und irgendwann habe ich noch eine andere Muschel gesehen. Aber für das brauche ich zuerst mal Feuer. Ah, hier ist Feuer. Perfekt. Und dann stellen wir jetzt da mal her. Ja, ich glaube, das ist ganz okay so. So. Cheaterpeel. Ausdauer sollten wir genug haben. Ah, dort ist auch noch Feuer. Ich habe noch ein Feuer gesehen, das ein bisschen näher ist. Aber wir bleiben nicht hier. Health Upgrade available. Okay, nice. Machen wir nicht. Bei Owen Alter, genau. Eben, und brack.ch ist ja auch im Aargau, also dem her. Ah, wait. Ah, da ist der hinten. Shit, also. Machen wir das anders. Ey, was willst du von mir? Gang, weg! Agro-Chicken, Mann. Geht ja gar nicht. Stumm! Hast du gesehen, was passiert, wenn du dumm tust? Aha. Wir machen Schaschlik aus euch. Wir müssen uns ein bisschen erholen. So, wo ist jetzt, wo habe ich jetzt das Ding gesehen? Das Feuer. Irgendwo habe ich Feuer gesehen. Ah, da hinten. Das ist ein bisschen näher. Ah, hier. Das ist noch näher. Nice. Egal was für Feuer, Hauptsache Feuer. Hui. So. Da fehlt noch einer. Wo ist echt der? Bald Weekend, hoffe bei dir auch. Also heute Abend ist eben noch die Swiss Game Award Show, Yves, wo ich ja noch dort bin, wo ich ja in der Jury bin. Das wird mega cool. Ich hoffe noch, es wird live gestreamt. Das bin ich gerade noch am Abklären. Also, eine Muschel habe ich doch irgendwo da einmal noch gesehen. Nee, irgendwo da unten. Ja, genau hier. Das ist aber noch gerade so ein bisschen ein Rätsel, was man hier machen muss. Was muss man auch hier machen? Ah, oh, ich habe es gesehen. Haha, haha. Haha, haha. Seht ihr das? Tada! Nice. Oh. Sehr gut. Komme ich da eigentlich rauf? Oh ja, tatsächlich. Ich kann sogar Doppelsprung machen mit dieser Kugel. Wow. Das ist die letzte, glaube ich, oder? Yes, das ist die letzte. Nice. Uhu. Interessant wäre, wo eher wer von diesen 17 Zuschauern ist nicht von Brack. Ich sage, dass etwa nur zwei von Brack sind. Architect of the Minotaur's Labyrinth. I chased perfection with a cold heart. Es lädt langsam los, muss noch ein bisschen Glühwein abtun. Hey, Ilgrind, dort nach einem guten Abend. Macht's gut, genießt es, bis zum nächsten Mal. Viel Spaß, ein super Stream. Merci vielmals, ich wünsche dir ein schönes Weekend, genieß es. Ich bin eher der WoGler. Ja, aber dann bist du hier auf dem falschen Channel, Polly. Ist ja auch eine rhetorische Frage. Ja, aber du bist hier auf dem Channel von brack.ch. Was meinst du, wo wir gehen einkaufen? Ganz ehrlich. Hä? Was meinst du? Ich muss sicher nicht bei WoG. Ich muss ganz schnell schauen, wo. Es sieht so aus, als hätten wir hier alles erledigt, tatsächlich. Das heisst, wir müssen jetzt wieder hierher zurück. Ist ein Legendary. Dann könnten wir uns noch sneaken schnell. Ich muss aber nicht den ganzen Weg laufen. Darum porte ich mich jetzt einfach daher. Dann holen wir schnell, schnell ab. Richtig gelber Pin. Gibst Bescheid, wenn die Swiss Game Awards gestreamt werden. Yes, mache ich. Dann schaue ich auch noch mit. Bisher habe ich nichts gefunden. Ich weiss es leider nicht, ich warte noch auf Antwort. Oh ja, shit, schnell abholen, haben wir gesagt. He? Richtig gelb. Wo ist gelb? Da ist gelb. Komm, Pferdchen. Ui. Wir haben übrigens ein Einhorn als Ross. Schaut mal. Blaues Einhorn. Schön, oder? Haben wir letztes Mal, im letzten Stream haben wir das können fangen. Und ja, wir rennen auf Wurzeln damit. Wo ist das Teil? Ah, das steht oben. Hm. Attack! Cleanse this world of divine imperfection! Was willst du von mir? Ich wollte sagen, der Achilles ist down. Den habe ich schon lange besiegt. Kannst du mich mal mit deinem Achillesgeist? Oh, schaut euch die Aussicht an. So toll! So schön! Die Aussicht. Ja, du kommst gerade mit dem, ja, Halleluja. Oh shit. Ah Mann! Du bist doch nicht so schnell hinter. Ah, super. So schnell hintereinander angreifen. Und dann immer gerade so mit deinen Special-Attacken. Das ist nicht nett. Aber daneben schiesst sie schon noch. Muss ich hier sammeln. Oh, schnell weg. Oh, das ist knapp gewesen. Wo bist du denn? Bist? Komm. Oh, ui, das ist knapp. Ich bin fast runtergeschmissen hier. Bing. So krass, wie es aber tönt. Ui. Der ist komplett runtergefallen, hä? Aber wir müssen auch zurück ins Questgebiet, wo sonst, ja, wo sonst respawnt. Das wollen wir nicht. Ah. Fuck. Ey! Würdest du auch zurück ins Questgebiet? Ich will nicht, dass du respawnst, please. Ja, das wäre einfach nicht so nett. Ah, Jesus. Komm, lass mich doch da rauf. Hey, nein. So. Gottfried Stutz. So. Ah, geiles Game. Hey, Nanux, yes. Immortals Fenyx Rising ist fantastisch. Ich liebe es heiß. Aber wir machen noch nicht so viel Schaden. Also, das ist anstrengend. Ui. Ah, ist nicht gut getimt gewesen. Ist der Köli noch gefunden worden? Yes, wir haben ihn gefunden. Er hat sich in einem Busch versteckt. Der Sauhund. Oh, ist ja knapp gewesen. Nee! Nee, aber nee. Ich muss mich leider gerade ein bisschen konzentrieren. Rechts Köli das, gell? Hure frech. Ah, nicht verrutscht schon. Nur noch eine Stunde haben. Ei, ei, ei. Ui, Scheiße, da habe ich nicht gesehen kommen. Also ich habe viel gesehen, aber da habe ich nicht gesehen kommen. Dort hinten sind sie auch irgendetwas am Kämpfen dort. Seht ihr da den Zyklop dort, wie er am Boden rumstapft? Links hinten. Mann, das langt mir. Wir haben es gleich, Leute. Nur noch ein Viertel leben. Shit, es hat nicht mehr gelangt, okay. Ah, die so lachen, hey. Und mach doch mal wieder einen normalen Angriff. Das wär doch auch echt nett, nicht? Oha, yes. Nein, jetzt ist er runtergefallen. Verdammt. Ich gehe jetzt nicht wieder runter, weil sonst habe ich wieder das gleiche Problem wie vorher. Yay. Oh, das ist über mich drüber gegangen, okay. Ja, genau so eine meine ich. Aber jetzt bitte so, dass ich die noch abblocken kann. Das wäre noch ganz nett. Ja, genau so. Ups. Komm jetzt! Uiuiui, fast runtergefallen. Hey, wir haben es geschafft! Wuhu! Hat zwar lang gedauert, aber we did it! Eieiei. So, also jetzt bin ich wieder für euch da, Leute. Jetzt kann ich wieder antworten. Oh, wir haben einen neuen Phosphor bekommen. Der Patriarch. Was kann der? Stealth Attack. Wir können noch gar keinen Stealth Attack machen. Aber wir können schauen, wie er aussieht. Moment. Wie sieht er aus? Oh, elegant. Aber ich werde noch ein bisschen den behalten. So. Also, und jetzt gehen wir in welche Richtung? Gigi, danke, Smoker. Genau, wir gehen hier zum Äpfel. True. Stimmt, wir müssen Aphrodite ihren Äpfel bringen. Das ist die höchste Eisenbahn. Höchste Eisenbahn? Von wo kommt echt der Begriff? Höchste Eisenbahn? Das hat unten rechts haben wir schon gemacht. Dann gehen wir mal zur Aphrodite. Yeah. Und Sinkflug. Da ist sie ja schon, die Gute. Aphrodite, I have something for you. I've had enough of your gifts. What I mean to say is, I'm only here to give, not to receive. But it's another apple for your collection. Oh, another It's so apple. beautiful. I want it. Ah, jetzt der gleiche, hä? I want Did it. you know the Trojan War could have been avoided if Eris had been invited to Peleus and Thetis' wedding? What? I thought it had something to do with throwing Greece. The shade Eris was throwing, how did I not put two and two together? The best parties are the ones that the goddess of discord shows up to uninvited. Everyone knows that. Cat fight! To think Hera pulled Athena's hair over an apple. Her own daughter. Ah, right. Der The Zeus ist beauty einfach too contest. Much. What moron appointed that blowhard Paris the judge? I'm looking at him. To be fair, I'd had a lot to drink. Ja, It viel wasn't Saufen ist halt Paris' Ausrede für alles, oder Hera was? Offered to make him king of Asia and give him great riches. Athena offered great glory and renown in war. But show me a god or mortal who could resist Aphrodite's bribe of true love. Yeah, sure. It was Helen of Sparta's love Paris was after. So he did exactly what you asked and chose the most beautiful woman. Then started the Trojan War. Hey, nein. I wanted to win that apple so badly. I wanted to win that apple so badly. I started a war for it. To show Zeus. Everything that came after was my fault. You were acting according to your nature, Aphrodite. Which is exactly why I'm better off without my essence. My nature caused only pain. That's where you're wrong, Aphrodite. You can't have one side of the coin without the other. Your passion, your unpredictability, and I'll say it, your jealousy, your vanity. Yes, they caused pain. But you know what else they did? What? They created some of the greatest adventures, the greatest epics, the greatest stories the world will ever see. Oh. I'm a storyteller. I know. Sure, we would all be safer if we just stayed at home. But everything's more beautiful in Boring. Color. The passion is worth the pain. Gell, der Akzent ist hure gut, ja. In that boat are my unfiltered jealousies and darkest natures. If I let you in, everyone will judge me. I've been judged before. Aphrodite, rein it in. Aphrodite, you're too much work. Aphrodite, you're too much trouble. Aphrodite, you're too much. Too much Whoever said that owes you an apology. Der Sprecher What a jerk. Selber I ein never Problem. meant it like that. Didn't you? You don't have to compete for my or anyone's love. You are enough. Anyway, if you're that beautiful and have a perfect personality too, well, honestly, it's just annoying at that point. Fair enough. All right. I'll move my rouge. Please, take this blessing before you go in there. Ja, Blessing. Blessing sehen wir gern. Aphrodite's Kiss. La. So nicht so zickerig, Afro. Ja, voll. You can find me at the Hall of the Gods. Get off me, all of you! It's enough already! Why don't you just go get a job? Ja, gell. Go get a hobby. I had no idea Hermes and Aphrodite were so close. They even had a child together. No way. Boy or girl? No. Boy or girl? Ah, I see. The child was non-binary. Nein, er will euch nicht Look das. At you. Prometheus, I have an amphora collection. I'm with it. Hey, nein. Der Prometheus will euch nicht, dass das Haus auf die Tochter losgeht. Darum sagt er nicht, was für ein Geschlecht sie ist. Oder, also, das Kind. Also. Whatever. Also, wo müssen wir als Nächstes her? Als Nächstes müssen. Oh, beziehungsweise, warte, wir haben hier ein Blessing bekommen. Das erste war übrigens refills all health chunks when health is depleted while in combat. 20-minute cooldown. Das ist sehr nice. Being hit once does not reset the combo meter. Okay, das ist auch sehr cool. Ja, mega nice. Jetzt müssen wir aber gleich schnell schauen. Als Nächstes müssen wir wieder daher. Okay. Ah, das ist ein Vault. Okay, mit dem Fall gehen wir dort runter. Das ist machbar, würde ich mal meinen. Das ist absolut machbar. Let's do this. Ah, das ist unten, okay. In dem Fall. Ah, okay. Das ist hier innen. Jetzt ist hier ein Wald. Vorher war hier noch gar nichts gewesen. Tschüssikowski! Frauen! Hey, hast du etwas gegen Frauen? Sag mal, Smoker. Hä? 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 Willst du sagen, wir sind irgendwie hier ein bisschen emotional, oder was? Aber gegen Zickige. Und wie bist du der Meinung, zeichnen sich zickige Frauen aus? Inwiefern sind sie zickig? Oh. Ich würde gerne noch meine Getränke auffüllen, aber ich glaube, wir müssen es jetzt ohne Trank schaffen. Well. Maybe Hera's just jealous that Heracles wore it better than her. There. Said. Deep and dangerous. Ah, genau. Wenn ich rausgehe, komme ich aber zum gleichen Checkpoint wieder runter, wo ich mich ausgeloggt habe, basically. Ist noch gäbig. Ich hätte trotzdem gerne meine vollständigen Getränke, also Getränke, meine vollständigen Potions dabei. Aber ja, I guess it is how it is. Was ich jetzt aber machen, ist hier noch schnell die Schatztruhen revealen. Da ist auch noch eine. Noch mehr. Es hat, ja, da hat jetzt irgendwie noch. Da ist eine. Da ist irgendwo eine. Da. Ja, pff, das ist es vorerst. Dann 1, 2, 3, 4 habe ich. Das zeigt das da hier an, nur Dings, Essence in dem Fall. Okay. Ja, let's try this. Oh, so. Hey, hallo, ich hätte dich gerne vor mir. Ja, super, die falsche Richtung ist natürlich auch immer sehr gut. Also, eine down. Die andere her. Oder sind beide down? Ist der eine schon weg? Hey, was ist jetzt? Habt ihr das mit der Musik gehört? Was ist da passiert? Is that a Ah. seed? Oh, it's from Aphrodite's tree. But Typhon poisoned it. He's guarding her essence with herself. Schnippische Reaktionen über Überheblichkeit. It's a trap, Phoenix antwortet realized nicht. the seeds had to be burned to clear the air. Well. Naja, was heisst schon schnippisch? Ich meine. Ach egal, lassen wir das Thema. Lassen wir es einfach sein. Ist, glaube ich, gescheiter. I'm coming, Aphrodite. Let's get rid of these seeds. Ah. Also da unten ist so eine Seed, die müssen wir zerstören. Ah. Die Kiste, die wir vorhin geholt haben, die kommt dort hinten drauf. Ja, genau. Dann der hier. Ja, genau. Oh, komm ich da nicht rauf? Wow, ich komme hier einfach nicht rauf. What the hell? Eieiei. Hey, wo ist jetzt die Kiste? Die ist sicher kaputt gegangen. Ja, würde mich nicht wundern. Gehen wir den neuen holen. Also. Let's do that again. Lass mal nicht runterfallen, please. Machen wir es einfach so. So. Sicher, sicher. So. Okay, ja, fast. Ja, so. Hier haben wir noch einen Äpfel. Und jetzt haben wir Feuer. Nice. Ah. So. Uiuiuiui. Oh, das war ein bisschen knapp gewesen. Okay. Ich muss ein bisschen weiter wegstehen. So. Wenn das Zicken-Game mit Frauen habe ich schon durchgespielt. Fenyx Rising muss ich noch fertig spielen. Ich habe erst 2 Götter befreit. Do it! Es fängt mega. Also do it! Es lohnt sich wirklich. Ich habe es, also ich spiele es zum zweiten Mal. Aber ich wollte es euch unbedingt zeigen. Und ja, was halt wirklich, wirklich toll ist. Um Himmels Willen. Aha, also dann dürfen wir hier nochmal Zeug verbrennen. Gut. Finde ich gut. Nicht einmal so eine schöne sonnige... Was? Nicht einmal so einen schönen sonnigen Freitagnachmittag die Laune verderben. Nein, nein, das machen wir nicht. Dumm. Lassen wir das Thema einfach Thema sein. Manche Rätsel sind echt ein Pain. Ja, ja. Die Ruhe, nice. Das Rätsel, es hat ein Vault gegeben, wo du hure schnell hast müssen durch das Zeugs durchsäckeln und du hast praktisch schon alles, also es war sehr gegen den Schluss gewesen. Aber es war so schwierig gewesen, schon auf der Stufe normal. Ist das so heavy gewesen? Also, da habe ich mich echt gefragt, wie man das schaffen sollte. Und nach irgendwie 50 Tries oder so, scheisse, nach irgendwie 50 Tries habe ich es dann mal herbekommen. Aber es war echt nicht so schön gewesen. Und ja, nein, nicht 50, aber ich habe viel gebraucht. Sehr, sehr viel. Es war wirklich sehr, sehr schwierig. Burn, baby, burn! Ja, burn, baby, burn, genau. So viel sage ich auch. Und ja, jetzt ein paar Sachen sind jetzt schon ein bisschen länger her. Wollen wir mal da rüber? Ein paar Sachen sind schon länger her, darum weiss ich nicht mehr ganz alles genau, was war. Aber ja, ein paar Sachen waren wirklich heavy gewesen. Das ist wirklich so. Seriously, moving back in with your mother half the year isn't the changing of the season. Ah. She's using you. Grow up. Das ist auch gut. Da nämlich da die Feuerkugeln, die sind nämlich auch verbrannt. So, zuerst mal raffen. Oh, jetzt tu nicht so. Rein mit dir. Gut, das hat jetzt lang gedauert. He. Gut. Da innen ist eine Truhe. Ich habe die Truhe gesehen. La. So, jetzt brennt sie. Sehr gut. Oh no, da ist das Loch! Schwein. Aber ja, da muss ich auch sagen, das erste Mal, als ich hier war, habe ich das mit dieser brennenden Kugel nicht geschnallt. Ich habe einfach nicht geschnallt. Die Kiste nicht zu weit schmeißen, ja, I know. I know. Der Vault mit dem Wind und der Kugel habe ich ein paar Mal getragen. Wind und Kugel hat es noch viel im Fall. Sorry to say. Aber welche mit dem Wind und der Kugel? Also eben, es gibt mehrere, es ist halt ein bisschen schwierig zu sagen. Ey, aber dass das Giftzeugs immer noch da ist. Gut, zuerst müssen wir hierher. Anzünden, sehr schön. Ui, ui. Das ist auch ein Loch. Aha, da ist. Rauf. Da ist so die Dings da, die Sieb. Komm, anzünden, das Zeug. Können wir dann nämlich unsere Kiste holen. Voilà. Was hat das jetzt gemacht? Ah, oh, ich glaube, das hat auch bewegt sich jetzt, da die Fackel. Aber bevor wir es vergessen. Kista! Kista hola, Kista, Kista! Und nicht das Loch runterfallen. Das ist schon gemein. Sagt der Lego Bricktales etwas? Beziehungsweise auch ein Chat. Nein, was ist das? Was? Ambrosia? Okay, spannend. Also ich glaube, ich habe es schon mal gehört, aber ich kann es gerade nicht einordnen, to be honest. Der Wort mit dem. Ja, genau. Was, jetzt tu nicht so innen mit dir. Wer wäre so ein Quiz? Stream oder Porno-Zitat? Das wär's noch, ja. Jetzt stell dir vor. Hey. Oh, wait, das ist die falsch. Hä? Ah, ich muss da drauf stehen. Okay, alles klar. Oh, jetzt, ja. So. Wenn es mehrere gibt, in dem Fall der erste. Ich habe erst ein so einen Wort gemacht. Es gibt keinen ersten. Es ist komplett dir überlassen, wo du her willst. Es ist Open World. Und es gibt auch am Anfang, im ersten Gebiet, Vaults, wo du noch nicht kannst machen kannst, wo du noch zu schwach bist, sozusagen, beziehungsweise noch zu wenig Fähigkeiten hast. Das ist ganz normal. Mal da durch. Hey, ich bin runtergefallen hier. Gehen wir mal hier weiter geradeaus. Oh, das sieht aber auch fies aus hier. Ah, hier ist eine Kugel. Da muss irgendwie eine Kugel herkommen. Okay. Da ist giftig. Da gehe ich lieber noch nicht her. Hier? Da muss auch eine Kugel her. Okay. Hier kann ich noch nicht anzünden. Da ist auch giftig. Hm. Spannend. Ja, was machen wir jetzt? Ich meine, da hinten wird ja wohl nichts sein. Nein. Oh shit, fast runtergefallen. Ja. Ah, okay, doch, ich hab's gefunden. Aber gefunden! Dort hinten ist ein Seed. Einfach zu wenig gut geschaut. So. Nice. Okay, Kugel 1. Schwer so mit Wort zu erklären, aber Google mal ist nicht von Lego und nutzt nur die Lego-Lizenz. Okay. Also eben, irgendwie sagt es mir etwas, aber ich google es dann mal, ist gut, wenn ich daran denke. So, also. Kugel Nummer 1. Okay, ich schaue, ob ich der Vault-Koordinationen durchgeben kann, wenn ich das nächste Mal Fenyx Rising spiele. Ja, ist gut, mach das. Also. Oh, jetzt haben wir hier noch nette sonst Sachen, die da raufkommen und unseren Weg blockieren. Cool. Dann. Also was ist jetzt hier? Also, geht's jetzt hier irgendwie... Ah, dort hinten ist ein Seed. Also, gehen wir dort den Seed hier noch kaputt machen. Ah, scheiße. Machen wir den hier noch kaputt. Okay, wir müssen ein bisschen mehr rausholen. I see, I see. Also, ausholen. Wir ausholen. Nicht ganz so viel, okay. Mano! So. Jesus Christ. Geht doch. Hat's noch einen? Hat's zwei? Sonst wäre ja hier nicht noch grusig. Wow. Also da hinten ist noch einer, den sehe ich. Ich weiss nicht, ob wir den schon können anzünden können. Anscheinend schon. Aber es hat hier nochmal einen irgendwie. Ah, hier ist einer. Okay, gut. Okay, gut. Da ist er ja schon. Feierabend! Martin! Hey, ciao, wie geht's dir? Und hast du noch einen schönen Namen gehabt? Jetzt überall Löcher, hure gemein. Ich schaue, genau, wegen der Dinges Koordinationen. Das klingt nach einem guten Plan. Koordinationen nehmen wir gern. Koordinaten. Jetzt kann ich sagen, hast du Koordinationen geschrieben? Das ist dort irgendwie falsch. Koordinaten. Aber du hast Koordinaten geschrieben, habe ich dann auch gesehen. La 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 la. Also du bist einkaufen. Oh, ist schon so schlimm. Scheiße. Nicht schön. Ja, siehst du schon, die machen mir das Leben nicht einfach. Ja? Hm. Oh, hier haben wir nochmal Feuer. Mal schauen, was dort hinten noch ist. Da. Ich habe einen gesehen, so einen Samen. Der ist jetzt einfach zu treffen. Ist das jetzt alles? Yes, das war der letzte. Nice. Oh, Loch. Oh, nochmal Loch. Ah, ich meine es ernst mit diesen Löchern, hä? So, wie schaffen wir es echt, dass die Spieler einen möglichst langen Weg müssen machen und nicht direkt. Wir machen nicht nur ein Mauerlabyrinth, sondern auch noch Löcher drin. Oh, Kiste! Fast übersehen. Das Outfit für heute Abend gesehen. Top. Ah, Outfit. Oh, ich kann nicht mehr lesen. Nice, danke vielmals, Martin. Ja, ich bin noch am Abklären, ob das gestreamt wird heute Abend. Und ich gebe euch dann auf Instagram Bescheid. Vorausgesetzt, ich komme noch nicht jetzt Bescheid über. Ich muss schauen natürlich, wenn ich heute noch, also jetzt dann noch gerade Bescheid bekomme, kann ich es euch schon sagen. Sonst müsst ihr euch leider noch ein bisschen gedulden. Also meine Frage ist, warum es hier überall Äpfel hat. Wo, also jetzt hier. I think he has me locked down, but I'm out here to play. Hier, also, passiert ja jetzt echt nicht grad viel. So. Aha, wir müssen da draufstehen. Und nachher? Ah, wird das da hier also delockt. Aber haben wir nicht irgendwo noch eine Fackel gehabt? Irgendwo zwischen denen hat es doch eine Fackel, ne? Hier. Okay, gut. Ich habe Fackeln gesehen. Hier ist sicher auch einfacher. Aber ich habe es jetzt gesehen, ich weiss jetzt so. Ah, oh. Die bewegt sich. Ah, shit. Okay. Ich frage mich gerade, ob das so hier einfacher zum Treffen ist. Wahrscheinlich nicht. Ups, wahrscheinlich habe ich doch recht gehabt, dass ich dort oben bin geblieben. Oder? Ah nein, da. Easy peasy. Viel einfacher. Easy peasy, lemon squeezy. Jetzt müssen wir aber gleich wieder zurück. Kann das sein? Ha. Hä? Ah nein, genau. Jetzt müssen wir da drauf stehen. Stimmt, hier drauf. So. Ja, jetzt machen wir ein bisschen Labyrinth. Nicht einmal gross. So, und jetzt warten wir. Jetzt warten wir, also bis der Pfeil im Samen einschlägt. So, gut, wir haben es geschafft. Hot as an eternal flame. You'll be back to yourself soon, Aphrodite. Ich weiß nicht, ob das so eine schlaue Idee war, aber doch, passt. Gut, also. Dann können wir jetzt noch hier rauf. Oh, da habe ich noch etwas gesehen. Das ist so eine Wandmalerei. Ah. Also ich bin noch froh, habe ich bis jetzt meine Tränke noch nicht gebraucht. Da gehen wir noch nicht rauf. Da gehen wir rüber. Schon recht verwinkelt hier, hä? Aber okay, gut, wir hätten dann hier von beiden Seiten können raufkommen. Wir haben uns jetzt zwar für den anderen Weg entschieden. Aber hier hätte man auch können landen, theoretisch. Gut. Gehen wir jetzt mal zuerst hierher. Leben haben wir noch voll. Das heisst, wir gehen jetzt fighten. Let's go! I helped Athena by Oh, telling no. her to fix that crow's nest she pretends passes for hair. Vielleicht gehen wir auch nicht fighten. Vielleicht gehen wir auch einfach hier schauen, wie dass wir hier den Seed. Oh no. Oh no. Das war jetzt gerade nicht so nett gewesen. Sie haben mich aber noch nicht entdeckt, hä? Kann das sein? Oder probiere ich es nämlich wirklich zuerst, wie ich hier den Seed kann deaktivieren. Und sonst wird ja komplett vergiftet hier. Okay, jetzt haben sie mich gesehen. Schnell wieder hier zum Eingang zurück. Okay. Wow, shit, da habe ich voll nicht gesehen. Oh. Mit der Hanne, verdammt. Wieso hat jetzt der Seed hier vorher nicht genommen? Kann mir das jemand erklären? Ich habe doch den vorher getroffen, nicht? Das war doch jetzt gerade ein bisschen weird gewesen, nicht? Oh yes, was oh yes. Hey, ich habe doch den getroffen gehabt. Burn! Jetzt hätte ich fast ein böses Wort gesagt, das wäre vielleicht nicht so nett. Ja gut, jetzt... Oh. Was sehen meine Augen da? Nice. Ah, okay. Also es hat so dermaßen viele Äpfel, die ich mich hätte voll heilen hier. Es hat überhaupt gar keinen Unterschied gemacht, wenn ich einfach ins Gift gestanden wäre. Das ist natürlich auch nett. Jetzt noch eine Kiste, sehe ich gut. Ja, da unten. Nice. Sehr schön. Zwei... Ah, das sind 32 Münzen, aber Nummer 2. Aber das ist okay. 2 sind besser als nichts. Ich muss mich eh unbedingt mal upgraden. Das habe ich komplett vernachlässigt in der letzten Zeit. Ja, echt viel, wo ich mich wieder upgraden kann eigentlich. Jetzt haben wir schon 2. Kann das denn sein? Ist das denn die Möglichkeit? Also einen haben wir hier. Er brennt. Haben wir gern. Das heisst, dann ist es clear. Sehr schön. Oh. Ah, ich bin gerade dran gesäckelt. Ah! Sag mal, bist du dumm? Bist du dumm? Bist du blöd? Oh, hier ist giftig, hier ist giftig, hier ist giftig. Ah! Machen wir schnell hier. Hoffen wir, dass er uns nicht angreift in dieser Zeit. Ja, er ist zu langsam. Lame. Oh, das haben wir uns gleichzeitig angegriffen. Das ist natürlich nicht so gut. Jaui. So. Jetzt gehen wir uns heilen. Für etwas hat es ja die Äpfel hier. Und noch schnell schauen, ob wir hier vielleicht wieder einen Baum fällen können. Die Dinger sind nämlich ganz cool. Die goldigen Dings. Ich weiß nicht, was das ist. Bernstein oder so? Keine Ahnung. Das würde Sinn machen, hä? So. Oh. Das scheint jetzt schon alles gewesen zu sein. Hey, wenn ich jetzt hier loslasse, was passiert? Okay. Jetzt hat's, man darf, glaub ich, wirklich nicht loslassen. Oder auch nicht zu früh. Oh, das war jetzt genug zu spät gewesen. Goodness gracious. Great balls of fire! Balls of fire! Yes! Time to get Aphrodite back to her free-spirited self. Jetzt müssen wir dort rauf, hä? Dann ist schon noch irgendetwas. Ich dort hinten schon gesehen. Ja, mal, doch, dort hinten war ich schon gewesen. So, beziehungsweise wir können da über eigentlich gleich direkt. Also das da ist ja jetzt die Statue von Aphrodite. Hä? Das heisst, wir können jetzt hier entlang zoomen. Zoom, zoom, zoom. Hey Dynamic, danke vielmals für die Follow. Herzlich willkommen bei uns. Wir hoffen doch, dir gefällt es hier, was wir hier abziehen. Du hast gesagt, was wir hier treiben. Und wünschen dir einen ganz schönen As if I could Nachmittag. Ever love a man like Hephaestus. I mean, that face alone could sink a thousand ships. Oh, and down below. Oh, let's just say there's no Boah, ist das viel langsam. So. Bitte, bitte, danke schön. Ja, geht's dir gut? Sag mal. Mean to put so much pressure on Haben wir Aphrodite. eigentlich alle Truhen? Sometimes Schon, we hä? think we're Wir haben vier showing love Truhen. for someone, when really we're fulfilling our own needs through them. Lass mich raten, du hast uns auch über die Werbung Someone to gefunden. protect me? Not exactly, but It's so true. I've always had to stay strong for everyone. No one ever takes care of me. Oh, Prometheus. Sus, du Arme. I'd hug Arme. You, but I'm chained Danger to a ahead. rock. Well. Mal schauen. Cutscene. Muss ich jetzt anders hersitzen? Muss ich in meine Kampfstellung rein? So. Fertig umgehängt. Oha. Ach nö, so eine Walküre. Oh Mann. Denen gibt es einfach zu viel in diesem Game. Hey. Unglaublich. Oh, so meine, der Hurricane. Ugh. Gut, hoffe dir auch. Ich bin über mein Insta. Ah, cool. Das freut mich natürlich. Oh. Entschuldigung, was ist denn mit dir falsch? Hey. Und sonst geht's dir noch gut, oder wie? Aha, jetzt kommen jetzt solche. Okay. Ja, super. Oh. Ja, shit, das ist jetzt gerade spät gewesen. Mann, das habe ich wirklich gehofft. Jetzt kann ich es auf dieser anschmeißen, aber oh Scheiße. Gott, um Himmels Willen! Sag mal! Was ist das? Okay, jetzt haben wir schon drei von denen. Fair enough. Um Himmels Willen. Oh my God. Ah. Okay. Hey, ich glaube, wir müssen uns zuerst upgraden. Ich glaube nicht, dass wir das sonst einfach so schaffen. Wir machen ein bisschen wenig Damage. Oh, shit. Wir machen ein bisschen wenig Damage. Zeus is so threatened by her. He married me off to the first safe person at the bowl. I deserve better than Hephaestus. Not fair. Kind of held me hostage, which was pretty impressive. I thought, this guy is son material. He was already your son. Well, that was the only moment he lived up to it. Sonst kann es halt sein, dass es hure lang geht. Aber ja, ich probiere es jetzt mal. Wenn ich so mal sollte sterben oder so. Oh, was macht die da? Oh, Scheiße. Endboss. Gut, also so. Dings nimmt schon ordentlich ab. Ist okay. Oh, jetzt bin ich erschrocken. Jesus Christ. Nochmal hier, komm. Ah, nein, hier. Fairest goddess of them all! I proved it by winning the apple of discord! My beauty should be celebrated, not locked away! Ich habe keine Stamina mehr. Knapp gewesen, knapp, knapp. Oh, es geht kaputt. Du auch, geht kaputt. Nice. Jetzt kommen schon die nächsten zwei. Jesus! Hey, nein. Komm. Ah, super. Mann, jetzt habe ich doch nicht so angegriffen. Komm, komm, ja, gut. Einer weg. Ah, komm. Oh. Faune sieht er uns. Ja, genau. Ja, Holden Hill, haha. Ich habe nur noch kleine Dings. Ja, schießen doch gegenseitig ab. Das finde ich auch okay. Wo ist der Grosse her? Dort ist er, okay. Oh. Ja, genau. Das ist halt genau das Problem. Jetzt muss ich lang drücken zum Essen. Ah, shit. Ja, das könnte schwierig werden. Eieiei, wenn das schaffe ich noch. Ah, oh Gott. Du zuerst. Oh. Er ist schon wieder da oben. Also sie. Lebowski. Oh, einer noch. Ah. Wieso sind es jetzt drei? Von Anfang an? Hä? Ich will jetzt wirklich nicht mehr sterben. Jetzt habe ich keinen Bock noch zu sterben. Jetzt, oh. People are threatened by my beauty. That's their problem, not mine. I must be seen. Okay, sie hat nicht mehr viel Leben. Das heisst, sie können es noch schaffen. Ah, das sind wieder drei hier. Oh, Scheiße. Sorry, ich bin voll konzentriert, Leute. Tut mir sehr leid. Aber es braucht wirklich gerade ein bisschen Konzentration hier. Vor allem jetzt, wo ich ja nicht sterben will. Aber ich glaube, es können nie mehr als drei sein. Kann das sein? Also nicht mehr als drei Walküren gleichzeitig. Okay. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Oh, Jesus. Okay, jetzt kommen hier wieder ein paar. Oh. Ah! Ah, holy shit. Oh Gott. Oh Gott, der ist so schnell. Nein, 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 nein. Würdest du mich in Ruhe lassen? Okay, der ist down. Okay, jetzt ist er auch down. Ignoriere doch alles andere. Oh, Gott sei Dank. Jesus Christ! Go, Steffi, go! Ja, ich habe es geschafft, obwohl wir komplett unterlevelt sind. Holy shit. Bist du mal wieder joggen? Nein. Nein, ich bin mal nie mehr joggen. Hey, I did it! Woohoo! Das war jetzt ein huere Pain gewesen. Ich war überhaupt nicht vorbereitet für den Kampf. Ich war unterlevelt, ich hatte keine Potions. Don't do that at home, kids. Don't do that at home. So, okay. Nice. Ich glaube, wir haben Aphrodite gerettet, Leute. A faint hint of perfume wafted past. That smell. It's like embarrassment, power, and fear Embarrassing all in power one. And fear all It in was one. Interessant. Aphrodite's essence. Ah, immer It's fest pure, drauf. Ja, ich hab's geschafft. unadulterated Hey, snark. Freaking Greek! Sally, wie geht's dir? Ah, schön bist du da. Slapper! Das ist sicher die Walkürie. Ja, und wie? Hey? Tschakka, du schaffst das. Ja, ich hab's geschafft, Leute. I did it. GG. So, jetzt haben wir die Essenz von Aphrodite bekommen. Jetzt können wir sie retten. Also befreien, sagen wir es so. Uhu. Oh, das war jetzt anstrengend gewesen. Dann muss ich mich unbedingt aufleveln. Ich weiß nicht, wenn ich das letzte Mal aufgelevelt habe. Ah, also upgraded und so. Wäre vielleicht von Vorteil, wenn wir das würden machen, dann würden wir künftig auch nicht mehr so lange in diesen Kämpfen feststecken. Ich muss weiter schönen Nami euch das wünsche ich dir auch den Nami. Hey, cool, bist du vorbeigekommen schauen. Mega nice Unfazed gewesen. by the jealous thoughts Und es ist noch ganz echoing schönes inside Weekend. the vault, Fenyx was determined to reunite Aphrodite with her essence. Wo glitzert das hier so? Beziehungsweise, jetzt muss ich sehr schnell schauen. Ah, hier ist auch nochmal ein Dings, ein Legendary, aber da gehen wir jetzt nicht her. Ja, wir können uns einfach porten. Wo es ist nämlich jetzt hier. Perfekt. Hey Nico, wie geht's dir? Und bist du frei am Geniessen? Sag mal. So. So, jetzt sind wir eine Runde upgraden, Leute. Dann sind wir das nächste Mal ein bisschen besser dran. So, einmal. Gut. Brich ich mal ein bisschen ab. Ja, da können wir, glaube ich, so upgraden. Ja, und wie? Also, wenn wir einerseits. Letztes Mal haben wir viel upgradet. Das heisst, das Mal wir sicher Potions upgraden. Wir machen ein bisschen mehr Schaden mit dem Bogen. Perfekt. Läuft bei dir. Gut. Hier haben wir Potions. Genau, da tun wir wieder alles auffüllen. Hier haben wir sicher noch etwas, was man kann upgraden kann. Das da hier. Dann tun wir Reflex Projectiles. Ist doch auch nice. Inflicts 420 damage to attacking enemies. Nice. Was ist das da hier? Auch 7. Oh, take it. So. Film erledigen. Ja, nice. Gehört auch dazu, hä? Zu einem freien Tag. Habe ich auch immer so. Immer viel zum Tun. Ja, hast du gut gemacht, Fenyx. Bin stolz auf dich. Und hier ist unsere gute Aphrodite. Schaut mal. So, wie sieht es hier aus? Das haben wir erledigt. Wunderbar. Was haben wir bekommen? Haben wir etwas bekommen? Coins of Charon. Ja, die geben wir jetzt auch gleich aus. Noch nicht hier. Da. Hier. Können wir gleich ein bisschen upgraden. Wir haben viel zum Upgraden tatsächlich. Babam, babam, babam. Was nehmen wir auch als erstes? Nehmen wir das. Was ist das da hier? Strong attack that knocks back enemies. Axt-Kombo. Wir nehmen einfach beides mit der Axt. Das ist dann gut. Was ist das da hier? Second 3-Hit-Finisher. Das ist auch gut. Finisher sind immer gut. Cleave attack that hits the ground creates a shockwave. Das ist auch gut. Das nehmen wir auch gut. Ich habe noch 11. Headshot macht extra Damage. Time is slowed down. Das ist schon recht wichtig, vor allem für gewisse Sachen später. Das ist Parry. Ah, das ist aber auch recht gut. An den Sachen unten haben wir einfach noch gar nichts jetzt gemacht. Ja, das machen wir dann nächstes Mal. Ja, Ja, Schwimmen und so ist so nice to have, aber ich nehme lieber so die Sachen. Das tut die Stamina nachher füllen, das ist auch sehr wichtig. Und das alles habe ich jetzt halt noch gar nicht upgraded, aber ja, das machen wir dann ein anderes Mal. Machen wir dann nächstes Mal. So. Yes, und jetzt, ah, hier können wir vielleicht noch ein Stamina-Chunk. Nein, haben wir zu wenig, fehlen noch drei. Aber wir gehen zur Aphrodite reden. Hey, Aphrodite! I told you I'd get your essence back. I didn't doubt Habet that. Noch fest. But do you see me differently now that you've heard all my worst thoughts? Not at all. I'm excited to meet the real you. Because honestly, Hermes' hair is a bit much right now. Wait, what? Okay. Then I'm ready. Oh, irgendwie cute. May your passion and love forever be boundless. Rise, golden goddess Aphrodite. Hätte ich fast gesagt, oh nein, wir haben sie in Brand gesteckt. Verdammt. There she is. Haben wir ein Blessing bekommen? Ein drittes? Oder so? Maybe, vielleicht? Oh, sie brennt ja gleich. Der Kopf ist so lächerlich gross. Es tut mir leid, aber ich finde das nicht so schön an diesem Game, dass der Kopf so riesig ist. I know. Mit Brille ist eine gewisse Ähnlichkeit mit nicht abzustreiten zu dir. Was? Oh mein Gott. Dankeschön. Ich nehme es als Kompliment. Vor allem der Charakter, gell? Really? Looks like you've been loving yourself far too much. Oh, you might want to disinfect that toga. Oh, glad you're back. Please, Phoenix, take my final blessing as thanks. Wir sind einfach alle schon fast auf beleidigen. Kaum ist sie wieder real so. Das hast du gesagt. So. Ready to defeat Typhon? I'm more than ready to take down the ugly beast that stole my beauty. But there is one other thing I could use your help with. What can I do? There are four mythical beasts Typhon brought out of Tartarus to terrorize the creatures of the Golden Isle. If you could end their reign by defeating them in battle, I would be extremely grateful. Normally, I wouldn't care, but I guess I'm going soft. Also. I'll take care of it. Of course you will. Mean Goddesses, oh. Also das heisst, wir müssen da New Quest Saving Our Hides. Das heisst, wir haben. Ah, da haben wir eh ein Dings gemacht. Das heisst, können wir den Pin hier wegnehmen. Sehr gut. Da ist einer, okay. Und hier ist einer. Da haben wir auch einen Pin. Look at that. Den Pin können wir auch gleich wegnehmen. Wo dort haben wir eh her wollen. Ja, nice. In dem Fall. Haben wir hier noch irgendetwas? Ja, das ist auch so. Ah, ich glaube, die können wir gar nicht machen, weil das viel zu langsam tut. Ah, doch, da. Interessant. Ah. Gut. Ja, Leute. Wir haben die Aphrodite befreit. Wir haben es geschafft. Finally. Nächstes Mal, nächste Woche findet ein anderes, also stream ich auch, aber ich streame Pokémon. Und nächste Woche am Freitag wird ja das neue Pokémon Karmesin und Purpur released und darum schauen wir dort mal rein. Die Woche darauf geht es aber dann wahrscheinlich hier wieder weiter. Und dann würden wir dann hier einfach mit den normalen Quests weitermachen. Das heisst, wir würden sicher hier eben die Beasts go erledigen. Wir machen endlich die Quest hier. Wir gehen da über. Wir gehen einfach grundsätzlich hier mal ein bisschen aufräumen, würde ich meinen. Genau. Und bevor wir dann wirklich mit der Story, sag ich jetzt mal. Es ist ja, also wir machen ja jetzt nach wie vor die Story eigentlich. Aber bevor wir dann in ein anderes Gebiet gehen, würde ich gerne die Gebiete, so gut es geht, aufräumen. Und dann können wir immer noch entscheiden, wenn wir hier zum Hermes über, nicht zum Hermes, zum Ares über oder zur Athene. Ja, bin gespannt. Oder sogar zu den Forge Lands. Da müssen wir aber immer rundum säckeln. Das wäre ein bisschen anstrengend. Genau. Also, hey Leute, mega cool. Ich hier mal noch speichern. Genau, das da hier. Kann man überspielen, genau. Und dann können wir es auch noch gerade online sichern, falls ich mal wieder aus irgendeinem Grund sollte in Mägenwil sein und werde müssen von dort aus streamen. Was ja auch super praktisch ist, dass man eben hier kann, das so gerade machen. Quit to Desktop. Genau. Also, hey Leute, es hat mich mega gefreut, seid ihr da gewesen. Danke vielmals für euch Zuschauen und eure Zeit. Und dann wünsche ich euch noch ein ganz, ganz schönes Wochenende. Und dann sehen und hören wir uns nächste Woche. Oder wahrscheinlich am Sonntag bei mir noch privat. Ich werde wahrscheinlich am Sonntag privat noch ein bisschen streamen. Ausnahmsweise mal. Und vergesst nicht, ich gebe euch heute Nachmittag noch Bescheid, ob das. Ah, jetzt muss ich schauen noch schnell eine Mail, ob ich eine Antwort bekommen habe. Ah, es wird gestreamt auf YouTube. Nice. Also, tipptopp. Also, hier wird es gestreamt. Ich schicke euch schnell den Link in den Chat. Ich werde den Link sicher dann auch noch eben, bei mir im Discord. Ja, das auch. Aber vor allem auch auf YouTube dann, Moment, posten. Kommt vorbei schauen. Und dann wünsche ich euch noch einen ganz schönen restlichen Tag. Genießt euch ein Wochenende. Und bis zum nächsten Mal. Hey Hörnli Mann, bye bye. Das wünsche ich dir auch. Macht's gut. Ciao zusammen. Tschüss. Bis am Sonntag. Yes, Martin. Bis dann. Tschüss zusammen. Genießt es.